das Bügeleisen unbeaufsichtigt gelassen. Und das bedeutet, dass es jetzt meins ist. Oh, das ist schön heiß. Perfekt. Nehme ich mit in die Küche. Ich brauche mehr Eier. Hallo, König und Königin aller Eier. Tut mir leid, aber ich muss euch dieses kleine hier wegnehmen. Hallo, kleiner Eierprinz. Ich mache aus dir ein kleines Herzspiegelei, weil ich meinen Bruder eben liebe. Ich hoffe, es wird ihm gefallen. Salz nicht vergessen. Und jetzt ab zu Alex.